Hallo, hier ist dieser Paul mit dem Thema Linux, Anwendungen in anderer Sprache starten. Im ersten Schritt müsstet ihr herausfinden, welche Sprachen auf eurem System installiert sind. Ich möchte dazu gar nicht großartig bei den Umgebungsvariablen ins Detail gehen. Startet einfach ein Terminal und gebt folgendes ein: lokale-a. Als Ausgabe bekommt ihr alle auf den System installierten Lokalisierungen und deren Zeichensätze. Mit dieser Info könnt ihr nun jedes Programm in einer anderen Sprache starten. Wollt ihr Firefox auf Englisch oder Gedit auf Esperanto haben? Nichts leichter als das. Man gibt ein, lang ist gleich, dann die Sprache, hier EO.UTF-8 für Esperanto. Und dann das Programm gedit und am Ende ein Unzeichen. Und schon wird gedit mit Esperanto gestartet. Selbstverständlich klappt das nur, wenn ihr vorher die entsprechenden Sprachpakete installiert habt. Dies funktioniert natürlich auch mit Anwendungen und Befehlen im Terminal. So könnt ihr die Ausgabe von uname-help auf Englisch umstellen. Und zwar mit der Eingabe lang ist gleich C, lang groß geschrieben ist gleich und C groß geschrieben. Und dann nochmal uname-help. Das lang ist gleich C steht für den Standard Englisch. Natürlich könnt ihr auch lang ist gleich in-us.utf-8 verwenden, doch das Groß C kann man sich besser merken. Andere Sprachen können natürlich auch nachinstalliert werden. Und zwar klickt man auf Menü, Einstellungen, klickt auf Sprachen, klickt hier auf den Button Sprachen hinzufügen und entfernen. Gibt das Passwort ein. Und hier werden schon alle vorhandenen Sprachen aufgelistet. Und wenn man auf den Button hinzufügen klickt, kann man jetzt noch andere Sprachen hinzufügen. Das war User Paul von Home Screencast. Ciao und viel Glück!